1943년 가을 스탈린그라드 전투에 패배한 독일군은 다리를 건너 급하게 퇴각하고 있었습니다. 이때 필리프 소위와 그의 부하들은 전차 티거에 탑승하여 가장 최후방에 남았고, Kommandant, unsere Truppen haben sich zurückgezogen. Leutnant, sollen uns auch zurückziehen? 아군이 모두 다리를 건너갈 수 있도록 몰려오는 소련군을 마지막까지 Leutnant! 저지하는 임무를 수행했죠. 참고로 전차 티거는 8.8cm 주포의 막강한 화력과 전면 100mm의 떡장갑을 두른 당대 최강의 전차라 불리는 중전차입니다. 그때 소련의 T-34가 다가왔는데 뛰어난 기동성과 도탄에 유리한 경사장갑을 채택한 소련의 걸작이지만 티거와의 1대1 대결에서는 체급 차이가 나는 중형 전차입니다. 비교하자면 티거는 압도적인 질, T-34는 양으로 승부하는 전차죠. Feuer! Achtung! Treffer! Vernichtet! Geladen! Dazwischen, schützen! MG-Feuer! Rechts daneben! Weiterer Panzer! Eingestellt! Feuer! Achtung! Treffer! Auch vernichtet! Geladen! MG-Feuer! Weiter drauf! Wir haben die beiden vorderen vernichtet und den Zugang gesperrt! Nicht viel weg hier! Feuer! 필리프는 폭파 5분 전에는 무조건 퇴각하라는 상부의 엄명을 무시하고 Achtung! 고집스럽게 교전을 이어갔습니다. Philipp! Hast du mich gehört? Wir können ausweichen! Feuer! Achtung! Gib den Befehl, Philipp! Achtung! Ausweichen, Hummel! Zurück über die Brücke! 약 1분 정도 더 적을 공격하다가 뒤늦게 퇴각을 명령했지만 Noch 4 Minuten! 4 Minuten! 골든타임은 이미 지나버린 상태였습니다. 결국 머리 위로 폭격기가 날아들었죠. Es kommt durch die Luken! Tritt Feuer ein! Ich brenne! Ich brenne! Fahr, Luke, fahr! Fahr! Helmut, weiter! Fahr, Luke, fahr! Gib Gas! Ich glaube, wir schaffen es, Philipp! 생사가 오가는 긴박한 상황 속에서 필리프는 전장과는 어울리지 않는 평온한 눈빛의 사슴과 눈이 마주쳤습니다. 그러나 그 순간 폭격이 머리 위로 쏟아졌는데 다행히 필리프와 대원들은 무사히 전장에서 빠져나왔습니다. 그러나 숨 돌릴 틈도 없이 새로운 명령이 하달되었고 적진 깊숙이 고립된 포나르덴부르크 대령을 구조하라는 임무였는데요. 본부의 지원은 전무했으며 오직 티거 전차 한 대로 수행해야 했습니다. Laut Oberst Richter werden wir noch heute aufbrechen müssen. Und was ist mit Urlaub? Gestrichen. Zurück in den Osten über den Psell. Zum Iwan. Dazwischen. Niemandsland. Der beste Panzer, der je gebaut wurde und der Fahrer kann nicht mal seinen Kopf rausstrecken, geschweige denn was sehen. Und ihr Arschlöcher lasst euch schon die Sonne ins Gesicht scheinen. Die Konstrukteure haben eben gewusst, was für hässliche Kerle ihr Fahrer seid! 필리프와 대원들은 명령에 따르기로 했지만 도무지 이해할 수 없는 점이 한두 가지가 아니었습니다.
우선 구출 대상인 포나르덴부르크 대령은 그들이 건너온 다리의 폭발을 직접 지시했던 장본인인데 적진 깊숙한 곳에 멀쩡히 살아있다는 것 자체가 말이 안 되는 상황이었죠. Von Hardenburg? Der ist doch mit der 6. in Stalingrad geblieben, nachdem wir abgezogen wurden. Wenn er überlebt hat, muss er ein Russischer Spion sein. Warum ist der überhaupt so wichtig? Nur weil er ein von irgendwas ist? Laut dem Einsatzbefehl hat er an einem geheimen Rückzugsplan gearbeitet. Dieser enthält all unsere Stellungen, Funkfrequenzen und Waffenvorräte. Wenn all das in die Hände der Russen fällt, 게다가 이동 중 소련군으로 위장한 아군을 목격했는데 그 모습이 소름 끼치게 낯익은 데다 Bella, was machen die? Wahrscheinlich um die Russen zu verwirren. 독일도 아닌 러시아 땅 한복판에서 뜬금없이 라틴어 성경 구절까지 들려오는 기이한 현상이 이어졌습니다. Das ist doch die Messe. Läuft bei uns zu Hause auch immer im Radio. Ja, aber die sind doch orthodox hier. Warum sollten die eine lateinische Messe hören? Panzer sperren, rechts halten. Wahrscheinlich will uns der Ivan nur verunsichern. Schalt den Hokuspokus ab. Wer hat das gebaut? Wir, beziehungsweise die gefangen genommenen Überreste von Schukows Armee. Und wer zu schwach dafür war, liegt da drunter. 어느새 지뢰밭으로 들어서고만 전차. 천만다행으로 지뢰를 밟기 직전 불과 몇 센티미터를 남기고 기적적으로 멈춰섰습니다. 하지만 당장 이를 제거하지 않으면 폭발할 수 있는 위험천만한 상황이었습니다. Die ist zu nah an der Kette. Wir müssen sie ausgraben. Du hilfst mir. Geilig! Such das Gelände neben unserer alten Fahrspur ab, falls wir zurücksetzen müssen. Jawohl! Leutnant! 9 Uhr, 3000, Staubentwicklung am Horizont. Könnte ein Hinterhalt sein. 필리프는 막내 대원 미셸과 함께 지뢰 제거 작업을 시작했습니다. Du räumst jetzt vorsichtig die Erde unter der Mine weg, sodass wir sie anheben können, während ich versuche, den Zünder auszuschrauben. Los! Verdammt, ich kann nicht sehen. Ja, wir müssen sie anheben. 그런데 지뢰 아래 안전핀이 뽑힌 수류탄이 눌려 있었고 이는 들어올리는 순간 폭발하도록 설계된 악랄한 함정이었습니다. Die Bastarde haben die Sicherheitsstifte rausgezogen. Ist eine Doppelfalle. Wenn du deine Hände bewegst, dann bewegen sich die Granaten und lösen die Zündbügel aus. Und dann gehen wir beide zusammen mit der Mine hoch. Michel, du musst dich jetzt beruhigen. Michel. Michel. Hier. Atme. Cool. Verstanden. Bella, wie ist die Lage? Fahrzeuge scheinen auszuweichen. Was ist los? Zuerst bringe ich den Panzer und die anderen in Sicherheit und dann kümmere ich mich um dich. Verstanden? Verstanden. Unbekannte Fahrzeuge auf 5 bis 6 Kilometer. Entfernen sich weiter. Hummel, Wo ist Michel? du fährst langsam in unsere alten Spur zurück. Wo ist Michel? Priorität hat der Tiger. Marsch! Gerade.
nach Hause. Du ziehst jetzt ganz langsam, Stück für Stück deine Hand raus, so dass das Gewicht der Mine auf den Bügel der Granate drückt. Langsam. Langsam weiter. Langsamer. Sehr gut, Michael. Sehr gut. Weiter. Langsam. Weiter. Vorsichtig. Weiter. Gut. Vorsichtig. Alle Mann absitzen! Hinter dem Panzer! Du hast Nerven aus Stahl. Aufsitzen! Starkes Stück. Von mir kriegst du keine Umarmung, Pimp. 지뢰밭을 빠져나오며 한숨 돌리나 싶었지만 곧바로 더 큰 시련이 닥쳐왔습니다. 중전차 사냥꾼이라 불리는 소련의 구축전차 SU-100과 마주친 것이었죠. 포탑이 없어 조준을 하려면 차체 전체를 돌려야 하는 단점이 있었지만 낮은 차체와 도탄에 유리한 경사장갑으로 티거에게도 치명적인 적수였습니다. Hummel, wir brauchen mehr Abstand! Raus aus dem Wald! Gib Gas! 설상가상으로 적의 지원 병력까지 몰려오며 승산 확률이 1% 아래로 곤두박질 쳤는데 Es sind zu viele und wir dürfen die Mission nicht gefährden. Aber wir sind zwischen dem Fluss und dem Feind gefangen. Wir haben gar keine andere Chance, das anzugreifen. Die haben uns in der Zange! 이때 필리프의 뇌리를 스친 작전이 있었으니 Wir haben eine Chance. 티거의 자맹 능력을 이용한 수중 자맹이었습니다. 그러나 만약 방수가 뚫리거나 시동이 꺼지는 날엔 그 자리에서 수장될 수밖에 없는 목숨 건 도박이었죠. Wasserkontakt. 여담으로 티거에 이런 자맹 능력이 있는 이유는 57톤에 달하는 엄청난 무게를 일반 다리가 버티지 못할 경우를 대비해 최대 수심 4m까지 잠수가 가능하도록 설계되었기 때문입니다. Hummel anhalten. Es fühlt sich sehr laut an. Können wir den Motor nicht abstellen? Nein. Wenn der Motor nicht wieder anspringt, ersäufst du hier. Aber Sie können unsere Abgase sehen. Motor aus. Was? Wenn er nicht wieder anspringt, sind wir geliefert. Aus. Wie ist es bei euch? Alles erstmal dicht. Hier auch. Melde kein Wasser. Wie lange können wir unter Wasser bleiben?
Motorgeräusche. Sie kommen näher. Verbrennen im Panzer ist die eine Sache. Aber er ist offen. Wille hatte recht. Wir hätten uns im Kampf stellen müssen. Wir sitzen in der Falle. Sei ruhig. Wir bleiben zur Sicherheit noch getaucht. Wie lange willst du nur noch abwarten? So lange, bis ich sicher bin, dass wir nicht direkt in eine Falle tappen. Sobald wir auftauchen. Keilig, was sagt deine Uhr? Kurz vor 12 ist aber stehen geblieben seit der Brücke. 필리프는 아내와 아들의 사진을 꺼내보며 깊은 그리움에 잠겼습니다. 매 순간 죽음을 불사하며 그토록 치열하게 싸웠던 이유는 자신이 이곳을 막아내야만 뒤에 있는 가족들이 안전할 수 있다는 간절한 믿음이 있었기 때문이었죠. 그리고 이번 구출 작전의 목표인 폰 하르덴부르크 대령은 단순한 상관이 아니었습니다. 그는 전쟁이 발발하기 전 필리프의 인생에서 가장 평화롭고 행복했던 시절을 함께 보낸 절친한 친구였기 때문입니다. Herr Leutnant, Scheiße, wir lecken! Wir lecken! wir müssen auftauchen, ob Sie da sind oder nicht. In Ordnung. Wir durchqueren den Fluss und tauchen auf der anderen Seite wieder auf. Durchqueren den Fluss. Sie können doch in der Nähe sein. Das ist sicherer. Und wir sparen den Sprit auf der Suche nach einer Brücke. Helmut! Motorstart! Scheiße. Mach nochmal, mach nochmal, mach nochmal! Komm! Komm, Uwe! Komm, Helmut, mach nochmal! Helmut! Vorwärts! Marsch! Anhalten, Motor aus! Dann machen wir den Kleinen mal wieder landtauglich. Der Sprit reicht noch 20 Kilometer. Hintere Panzerschokolade. Es wird eine lange Nacht. Und ich möchte, dass ihr hellwach bleibt. 필리프와 대원들은 우연히 아군 부대와 조우하게 되었습니다. 그러나 반가움도 잠시 눈앞에서 믿기 힘든 끔찍한 광경이 펼쳐졌습니다. 그들은 마을이 러시아군에 협조했다는 이유로 남녀노소를 불문하고 주민 전원을 한 곳에 몰아넣고 산채로 태워 죽이는 잔혹한 만행을 저지르고 있었는데요. So, meine Arme.
Arbeit ist hier beendet. Ach ja, euer Benzin. 참혹한 광경에 부하들이 동요하자 필리프는 국가를 위해 어쩔 수 없는 희생이라며 감정을 죽이고 명령에 따를 것을 강요했죠. Wir befolgen Befehle, um die zu schützen, die wir lieben. Befehle sind das Einzige, was wir haben. Ohne sie zerbricht alles. Die Armee, die Gesellschaft, alles. 목적지를 코앞에 두고 수상한 건물을 발견한 필리프와 대원들. 우회할 수 없는 상황이라 신중히 접근하는 쪽을 택했는데 Verfluchte Sonne. Haltet die Augen offen! 우려한 대로 적이 매복해 있었습니다. Feuer wieder! Moment! Immer in Bewegung bleiben! Jawohl! Heidi! MG! Feuer! Schaut uns der Schusslinie! Silo! Felix! Im Gas Hummel! Weller! Neben dem Mühlenflügel. Bei der eingestürzten Stelle. 900. Erkannt! Eingestellt! Entsichert! Feuer! 상대는 다름 아닌 SU-100이었습니다. 녀석의 두꺼운 경사 장갑은 정면에서 날아오는 포탄을 모조리 튕겨내는 구조라 일반적인 공격은 무용지물이었는데 Achtung! Die ist abgeprallt. Die Panzerung ist viel zu stark. Geladen! Mehr Abstand, mehr Abstand! Wir müssen die von der Seite kriegen! 이에 필리프는 과감하게 전차를 후진시키는 기동을 감행했고 이는 상대의 조준 포각을 흐트러뜨려 피탄 위험을 낮추는 동시에 도탄되지 않고 적을 뚫을 수 있는 타격 각도를 만들어내기 위함이었습니다. Wo bist du? Direkter Durchschuss! Alles in Ordnung? Er dreht sich ein! Philipp, Sie sind so stark! Sie sind stark, aber nur eine Kanone auf Ketten. Wir sind schneller und beweglicher als Sie, weil Sie zum Schießen den gesamten Panzer drehen müssen! Hummel? Langsam vorwärts, Marsch, links eindrehen. Ich will Ihnen Breitseite bieten. Was ist mit unserer Flanke? Vertrau mir. Fahr! Kanone auf 3 Uhr. Dann haben Sie uns direkt vom Rohr! Nerven behalten! Herr Leutnant! Nerven behalten! Der Russe hat uns gleich! Weller, jetzt am Gehfeuer. Lenk sie ab. Halt! Komm schon, Philipp! Eingestellt! Warte. Ich hab ihn drauf! Warte. MG, stopp. Feuer! Achtung! 치열한 교전 끝에 필리프와 대원들은 적을 격파했지만 그 대가로 소중한 부하 한 명을 잃고 말았습니다. 숨을 거두는 마지막 순간 그가 간절히 바랐던 것은 전쟁의 승리나 국가가 아닌 그저 예전의 행복한 일상으로 돌아가는 것뿐이었죠. 39. Eine Abiturklasse. Das ist der schönste Sommer. Danach ist nur noch Krieg. 티거를 수리할 부품을 찾기 위해 SU-100 내부를 살피는 대원들. 그런데 Herr Leutnant? 그 안에서 충격적인 광경을 목격했습니다. 전차 안에 탑승한 승무원들이
죽은 지 한참 지난 듯한 해골 상태였기 때문이죠. 이는 결코 방금 전의 전투로 인해 생긴 것이 아니었습니다. Aber verbrenn nicht so schnell. Es reicht. Wir fahren zurück zum Lager und sagen ihnen, dass wir von Hardenburg nicht gefunden haben. Irgendetwas stimmt hier nicht. Es sind nur noch 20 Kilometer. Unser Auspuff ist hinüber. Den können wir reparieren, zur Not mit Teilen vom SO. Der Tank reicht aber nur noch 30 Kilometer. Das langt nicht für den Im Rückweg. Bunker wird es ein Versorgungslager geben. Ich hoffe, dann von Hardenburg ist die ganze Sache wert. Aber wenn er ein Spion ist, dann jage ich ihm persönlich eine Kugel in den Kopf. Ihr erinnert euch doch an die Flammen, nicht wahr? Herr Leutnant? 필리프는 부하들의 만류에도 명령이라는 명분으로 임무를 강행했고 Warum ist dieser von Hardenburg so wichtig? Es sind Befehle. Wenn die Russen ihn vor uns finden, haben sie all unsere Stellung, Funkfrequenzen, Taktiken. Dann stehen alle Türen zum Reich weit offen, Philipp, ich weiß! 이윽고 대령이 머물고 있는 벙커를 찾아냈는데 내부는 예상과 달리 수많은 군인들과 여자들이 어우러져 술판을 벌이고 있었습니다. Herr Leutnant? Wir suchen einen Oberst von Hardenburg. Selbstverständlich. Er ist im Kommandobunker und er erwartet Sie bereit. Auf das Leben. Und jetzt bringen Sie mich zu Oberst von Hardenburg. Gerne, Herr Leutnant. Aber nur Sie. 이윽고 대령과 마주하게 되었는데요. 놀랍게도 그는 마치 필리프가 올 줄 이미 알고 있었다는 듯 너무나 태연한 반응을 보였습니다. Dann weißt du sicherlich, dass ich hier bin, um dich zurückzubringen. Natürlich. Du musstest diese Reise machen. Ich war dein bester Freund. Weißt du noch, der Sommer in der Kriegsschule in Hannover? Diesen warmen Augustabend, als ich dir Marion vorstellte. Es war ein magischer Sommer. Es war der schönste Sommer aller Zeiten. Danach war nur noch Krieg. 무엇보다 이해할 수 없는 건 Wir müssen. 이 많은 인원을 구조해야 함에도 고작 티거 한 대만을 투입한 상부의 지시였습니다. Seltsam, dass sie dich in dem Ding geschickt haben, um uns alle abzuholen, findest du nicht auch? Ich bin mir sicher, Sie werden Ihre Gründe haben. Und wenn ich mich weigere? Ich will vermeiden, dass es so weit kommt. Aber wenn es doch so weit kommen sollte, dann hätten sie genau den richtigen geschickt, nicht wahr? Befehle sind schließlich Befehle. 대령은 스탈린그라드 후퇴 당시의 기억을 꺼냈습니다. Was haben wir in Stalingrad gemacht, Philipp? 그날 필리프는 상부의 명령이라는 명분으로 포로들을 산채로 태워 죽이는 학살을 제안하고 Das sind Befehle, das ist nicht unsere Entscheidung. Ist das so? 실행에 옮겼습니다. Wir hatten keine Wahl. Wir hatten Befehle. Ja, das mag ja sein. 바로 그 순간 필리프가 진실에 눈을 뜨게 되면서 그제야 겹겹이 가려져 있던 현실이 보이기 시작했습니다. Es ist Mitternacht. Du musst zurück über den Dnieper. 대원들은 그날 후퇴 작전에서 이미 전사했으며 Wir alle sind hier. Wegen dir. Siehst du das nicht? Ich bin hier wegen Operation Labyrinth. Das bist du. Ich bin hier wegen Oberst Richter. Gab's den jemals wirklich? 지금까지의 인물들은 자신이 저지른 학살을 임무였다고 합리화하려던 필리프의 분열된 자아들이었습니다. Aber verbrenn nicht so schnell. Irgendetwas stimmt hier nicht. Ihr erinnert euch noch an die Flammen, nicht wahr? Warum sind wir nicht verbrannt? Auf der Brücke. 무엇보다 충격적인 건 후퇴 작전이 실패한 이유였습니다. 필리프는 학살의 광기에 심취한 나머지 결정적인 철수 타이밍을 놓쳐버렸고 그 때문에 부대원 전원이 몰살당하는 비극을 맞이했던 것입니다. Warum hast du den Befehl zum Ausweichen verzögert? Es ist so untypisch für dich, deine Mannschaft und dich in Gefahr zu bringen. 필리프가 삐뚤어진 계기는 아내와 아이가 적의 폭격으로 사망하면서부터였습니다. Das Telegramm
das dich darüber. 가족을 잃은 그날 이후 그는 명령이라는 명분 뒤에 숨어 잔혹한 학살을 자행했죠. Ich habe in diesem Krieg gekämpft, um sie zu schützen. 결국 이 모든 것은 죽어가던 그의 일말의 양심이 만들어낸 환상이었습니다. Wir sind am Ende deines Weges angelangt. Meiner war damals schon zu Ende. Komm, alter Freund. Ich muss zu meinen Männern, Paul. Ohne mich überleben die nicht. Wo bin ich, Paul? Wo bin ich? 액션물인 줄 알았다가 많이 당황하셨죠? 맞습니다. 영화는 단순히 전차끼리 포탄을 주고받는 전쟁물이 아니라 감당할 수 없는 슬픔과 죄책감에 파먹힌 한 인간의 내면을 그린 심리극에 가깝습니다. 영화를 관통하는 티거 전차는 단순한 무기가 아닙니다. 연합군에겐 공포의 상징인 무적의 티거였지만 역설적으로 필리프에게는 현실과 자신을 격리시키는 도구이자 감옥이었습니다. 영화는 시작부터 우리에게 끊임없이 현실이 아니다라는 신호를 보내고 있었습니다. 폭격이 떨어지는 가운데 평온한 사슴의 눈빛, 불길을 기억하냐는 나치 장군의 대사, 해골이 되어버린 러시아 군인들까지 이 비현실적인 요소들은 이것이 필리프의 환각임을 암시하는 장치였죠. 가장 충격적인 건 필리프의 이중성입니다. 그는 적의 폭격으로 아내와 아이를 잃은 뒤 그 분노를 국가의 명령이라는 명분으로 무자비한 학살로 표출했죠. 결국 필리프의 처절한 사투는 생을 다하기 전 스스로를 용서하기 위해 만들어낸 슬프고도 끔찍한 환각이었습니다. 결국 전쟁은 승자도 패자도 없이 오직 상처 입은 영혼과 파괴된 인간성만 남긴다는 것을 적나라하게 보여준 영화라는 생각이 드네요. 오늘 리뷰가 흥미로우셨다면 구독과 좋아요, 알림 설정까지 부탁드리고요. 저는 더 묵직한 영화 이야기로 다시 찾아오겠습니다. 감사합니다.